Tag zusammen, Leute. Ich sitze hier gerade in unserem ML AMG. Und zwar folgendes Phänomen. Wenn man jetzt die Zündung schließt, beziehungsweise nicht ganz ausmache, dann ist hier so ein komisches Geräusch. Und ich glaube, das kommt vom Radio. Aber die CD... Oh, jetzt hängt sie. Hallo? Ah, da. Kann es ja nicht sein. Und wenn ich das Radio ausmache, ist das Geräusch immer noch da. Und das ist so nervig. Weil manchmal will man noch eine Popo-Heizung anhaben. Hey. Hallo. Geht gar nicht. Übrigens hier, das ist ziemlich hässlich, aber da suche ich noch eine Lösung. Da blättert nämlich dieser Soft-Dingsbumsen da ab. Auf jeden Fall, ja, weiß niemand, was das ist. Ich will das beheben. Das nervt. Erst wenn man den Schlüssel rausmacht, ist es weg.